Auch Sie werden die Wochenenden und den Sommerurlaub mit Ihrem Trabant genießen wollen. Sie werden längere Reisen machen und erwarten, dass Ihr Trabant auch dabei wieder seine sprichwörtliche Zuverlässigkeit beweist. Ein wenig aber müssen auch Sie dazu tun. Wenn Sie nachfolgende Wartungs- und Pflegearbeiten beachten, die Sie selbst mit Ihrem Bordwerkzeug ausführen können, wird Ihr Trabant jederzeit einsatzbereit sein. Achten Sie darauf, dass das Mundstück des Luftfilters und der Heizungsanschluss auf Sommerbetrieb umgerüstet sind. Dazu muss der Heizungsschlauch vom Heizungsanschluss auf den Stutzen der Frischluftzuführung umgesteckt und das Mundstück des Luftfilters gegen den Benzintank gerichtet werden. Wenn Sie den Benzinhahn geschlossen und den Kühlergrill abgenommen haben, können Sie zum Reinigen des Schwimmergehäuses die Hauptdüse herausschrauben. Verändern Sie aber sonst grundsätzlich nichts am Vergaser. Nach dem Herausnehmen der Hauptdüse werden dann durch kurzes Öffnen des Benzinhahnes mit dem ausfließenden Benzin eventuelle Rückstände ausgespült. Richtiges Einstellen des Leerlaufes erfolgt, indem man die Leerlaufschraube an der Drosselklappe des Vergasers so reguliert, dass der Motor rund läuft und die Kontrolllampe im Tachometer noch aufleuchtet. Der Keilriemen sitzt richtig, wenn er sich bis zu 15 mm mit dem Daumen durchdrücken lässt. Zum Nachspannen muss die Lichtmaschine unten und an der Spannstrebe gelöst werden. Zur Kontrolle des Keilriemens sind die Zündkerzen herauszunehmen, um so die Kompression aufzuheben. Erst dann können Sie den Lüfter leicht und gefahrlos durchdrehen und den Keilriemen in seiner ganzen Länge überprüfen. Zeigt der Keilriemen diese Verschleißerscheinungen, müssen Sie ihn wechseln. Soweit sollten Sie es nie kommen lassen. Bei der Kontrolle der Batterie achten Sie auf folgende Punkte. Die Batterieanschlüsse müssen oxidfrei und mit Polfett versehen sein. Die Klemmen fest an die Pole angeschlossen. Sommerliche Temperaturen verlangen eine regelmäßige Kontrolle des Flüssigkeitsstandes der Batterie. Füllen Sie deshalb ständig so viel destilliertes Wasser nach, dass die Platten gut bedeckt sind. Vor jeder Fahrt überprüfen Sie sorgfältig alle Lampen und Signaleinrichtungen, einschließlich Ihrer Reservelampen. Eine tägliche Kontrolle wie diese sollte jedem in Fleisch und Blut übergehen. Kontrollieren Sie in jedem Frühjahr und im Herbst die Glühbirnen und ihre Anschlüsse auf eventuell auftretende Korrosion. Das gilt für die Scheinwerfer ebenso wie für die Heckleuchten. Vergessen Sie auch nie, im gleichen Zeitabstand die Scheinwerfer Ihres Fahrzeuges von Werkstätten oder Automobilclubs auf ihre richtige Einstellung hin überprüfen zu lassen. Übrigens, jede Glühbirne, die mit der Hand berührt wurde, ist sorgfältig abzuwischen. Bei den Zündkerzen kontrollieren Sie regelmäßig den Elektrodenabstand, der 0,6 mm zu betragen hat.
Der Wärmewert der Kerzen muss beim 23 PS Motor 240, beim 26 PS Motor 260 betragen. Das Pedalspiel der Kupplung soll 25 bis 30 mm nicht überschreiten. Beim Eindrücken des Pedals müssen Sie dann einen spürbaren Druckpunkt erreichen. Zu wenig bzw. zu viel Pedalspiel wird mittels dieser Einstellmutter ausgeglichen. Vergessen Sie auch nie, den Stand Ihrer Bremsflüssigkeit zu überprüfen. Achten Sie darauf, dass der Behälter stets bis ca. 10 mm unter dem Rand gefüllt ist. Selbstverständlich sollte für jeden Kraftfahrer sein, dass sich die Reifen in einwandfreiem Zustand befinden. Reifen, deren Profiltiefe in der Mitte weniger als 1,5 mm beträgt, sind zu erneuern. Die besten Fahreigenschaften hat Ihr Trabant, wenn Sie ihn mit Reifendrücken fahren, wie Sie unsere Tabellen vorschreiben. Überprüfen Sie den Reifendruck am besten wöchentlich. Um Ihre Sicherheit im Straßenverkehr zu erhöhen, ist eine regelmäßige Kontrolle Ihrer Scheibenwaschanlage notwendig und der Flüssigkeitsbehälter ständig nachzufüllen. Jeder Trabantbesitzer ist stolz auf einen sauberen und gepflegten Wagen. Die Reinigung erfolgt mit Wasser, dem Shampoo zugegeben wird. Nach dem Waschen wird Ihr Trabant mit sehr viel klarem Wasser abgespült, damit beim späteren Trockenreiben keine Schrammen durch Schmutzrückstände entstehen. Vergessen Sie auch nie, Ihren Trabant einer regelmäßigen Unterwäsche zu unterziehen. Alle Gummiteile sind Sommer und Winter einem großen Verschleiß ausgesetzt und verlangen deshalb eine ständige Pflege mit Glycerinöl. Wenn Sie dann noch Ihrer Standardausrüstung einen Keilriemen, ein Abschleppseil, eine Handleuchte, zwei Zündkerzen, einen Scheibenreiniger gegen Beschlag und Eis und ein Serviceverzeichnis hinzufügen, sind Sie für jede Reise gut gerüstet. Und nun wünscht Ihnen allzeit gute Fahrt Ihr Trabant-Service.